Der Marathon, in dem wir uns gerade befinden, geht in die nächste Runde. Auswärtsspiel beim VfB mitten in einer englischen Woche zwischen Real Madrid und Hoffenheim. Wartet also heute der VfB. Es geht um die Meisterschaft. Wir müssen auch hier wichtige Punkte sammeln. Also ihr seht, in jedem Spiel geht es jetzt in dieser finalen Saisonphase um was. Gegen Real eine richtig gute Ausgangslage fürs Rückspiel geholt. Gegen den VfB bin ich sehr, sehr gespannt. Achtung, Silas! Mit der ersten Chance und Braune zum zweiten. Na, nicht mal 5 Minuten. Schon mehr Aktionen als Real jemals im Spiel gegen uns hatte, gefühlt. Also, ihr seht, wir müssen diesen Spagat irgendwie schaffen. Die Mannschaft natürlich auch heute wieder fast komplett verändert. Ich glaube, nur 1, 2 Leute sind geblieben. Braune, Ott bin ich der Meinung, spielt. Ansonsten ist quasi die ganze Elf ausgetauscht. Weil die Jungs wieder fit sein müssen gegen Real. Und dann darüber hinaus, je nachdem, ob es noch eine Runde weitergeht oder nicht. Dann auch in der Bundesliga. Also ihr seht, hier hat jeder genug Spielzeit. Also ich glaube, niemand der Spieler wird sich beschweren, dass er zu wenig spielt. Gerade jetzt in der nächsten Zeit. Leipzig liegt zurück gegen Wolfsburg. Auch ein gutes Zeichen, eine gute Nachricht für uns im Kampf um die Tabellenspitze. Das ist die Ausgangslage. Wenn ihr das nicht verpassen wollt, lasst gerne ein kostenloses Abo da. Wenn ihr das noch nicht gemacht habt, drückt den Daumen nach oben, lasst einen netten Kommentar da für den Algorithmus. Und dann bin ich gespannt, wie wir dieses Spiel hier heute bestreiten. Das wird, glaube ich, auch wieder eine andere Partie als gegen Real. Ich glaube auch ein bisschen wilder, ein bisschen spektakulärer. Alleine, weil andere Spieler spielen. Da ist es immer spektakulärer. Vogi passt auf und schickt Sarko in die Tiefe. Ah, zu weit vorgelegt. Ja oder nein? Sarko! Weißt du, sonst senkt sich der Ball auch immer direkt. Es war auch wieder alles richtig gemacht. Alles richtig gemacht. Ich glaube, Wellenreuter, der da im Tor ist, hat auch kurz gezögert, ob er rausstürmt. Und dann ist es der Ball auf die Latte. Schade. Aber gut gespielt. Nach der Balleroberung direkt der Ball in die Tiefe. So kann es gehen. Gut, Leipzig hat schon wieder ausgeglichen gegen Wolfsburg. Okay, alles klar. Die wissen also nur noch, was Sache ist. Cema gegen Karasor. Ex-Stuttgarter, ja, ne? Andres Cema. Sei auch noch mal dazu gesagt. Mois kennt vorne Abde auf der Außen und Undaf. Jetzt kommt der VfB. Ott ist dazwischen, hat den Ball sehr, sehr gut. Auch der entwickelt sich immer weiter. Wird Zweikampf stärker. Und Greco. Darf auch mal wieder ran. Und Vogi kommt, von der Hitze hinterläuft. Ist niemand da für die Tiefe. Jetzt aber Sarko. Ja, wäre, glaube ich, abseits gewesen, ja. Ist eine offene Partie. Also ich glaube, das geht gut hin und her. Es wird viele Chancen geben auf beiden Seiten. Und am Ende, ja, müssten wir eigentlich auch wieder gewinnen. Weil Leipzig wartet. Leipzig sitzt uns im Nacken. Die versuchen jetzt auch noch alle Spiele zu gewinnen. Und wir müssen im Prinzip auch alles gewinnen. Sagt sich immer so einfach, aber auf dem Papier ist es so. Und wir spielen auch hier wieder nicht schlecht. Die Bayern führen auch erstmal gegen Heidenheim. Auch die bleiben weiterhin dran. Der VfB, der ist erstmal um viel Ballbesitz offenbar bedacht, uns hier auseinanderzuziehen, uns zu zermürben, Murphys. Aber da, Kutschera kriegt den leider nicht mehr vor dem Aus. Aber ihr seht, die wollen uns auseinanderziehen. Ganz viel Ballbesitz und dann irgendwann zuschlagen wahrscheinlich. Gut aufgepasst von Natali, aber der Ball stand schon gestern in der Zeitung, ehrlich gesagt. Sarko jetzt Umschaltspiel. Von der Hitz ist da und er ist schnell. Und er hat eigentlich auch einen guten Abschluss. Justin von der Hitz. Schade, aber ein guter Angriff. Wir schaffen es wirklich mit wenig Kontakten nach vorne in die Spitze und uns dann Chancen rauszuspielen, weil der VfB auch so spielt, wie sie spielen. Deswegen ist das halt auch möglich. Schnell umzuschalten mit wenig Kontakten. Aber der VfB kommt über Abde. Mois kennt über den Flügel. Da sind 3 Mann jetzt bei ihm. Ott hält ihn nicht auf. Den hält er noch im Spiel drin. Das gibt's auch gar nicht. Schnell und direkt. Der VfB macht's. Direkt. Ist im Strafraum. Achtung, Silas. Undaf. Jetzt muss irgendeiner drauf. Ott ist da. Soweit dürfen die eigentlich gar nicht in den Strafraum. Aber ihr seht auch, das ist möglich. Von der Hitz läuft durch. Gegen Chapo, den hält keiner auf. Was macht von der Hitz denn? Das ist ja überragend. Ja, einfach durchlaufen. Einfach mal das Herz in die Hand nehmen. Einfach mal auf alles scheißen. Und einfach mal
das Herz für sich sprechen lassen. Einfach mal durchlaufen. Gute Ecke. Nochmal Cema Vogi, da liegt einer verletzt. Aber es geht weiter. Oh, die Flanke war nicht gut. Die kommt aber trotzdem an und da ist Greco. Der hat auch einen guten Abschluss, ey. Mein lieber Freund, der ist auch noch jung, ey. 18 Jahre, 17, 18 Jahre. Italienisches Spitzentalent, würde ich mal sagen, hat unser Scout ja gefunden. Viel Potenzial, sage ich ja, drin in unserer Mannschaft. Aber auch der VfB hat gute Spieler und auch viel Potenzial. Von der Hitz. Jetzt muss er wieder die Tiefe suchen. Anderes Schema. Wird gut zugestellt. Vogi alleine. Ja, nimmt Kutschera mit. Ein anderes Schema. Wir müssen es breit machen. Schneller einfach spielen. Ihr seht, die Stuttgarter, die sind heute auf Zack. Die sind auch in den Zweikämpfen drin, verteidigen das gut und suchen auch immer wieder den Weg nach vorne. Wieder Moiskin über den Flügel. Natali und Ott kriegen die nicht gestoppt. Nicht zu zweit, nicht zu dritt. Kannst du nichts machen. Aber jetzt Paul Kasper, anderes Schema. Gibt es nochmal einen langen Ball. Und dann ist erstmal Halbzeit. Also ähnlich wie gegen Real ist es ein gutes Spiel von beiden Teams. Aber es geht gut hin und her. Chancen auf beiden Seiten. Daher das 0:0 ist in Ordnung. Solange das, was ich vorhabe, funktioniert, Gegenpressing, schnell nach vorne spielen, dann reichen mir auch 10% Ballbesitz. Im besten Fall. Murphy gegen Silas. Einer muss drauf. Kasper am besten nicht. Oh, die Flanke kommt, da ist keiner. Ott. Und Braun hat Glück, dass der auf den Mann kommt und nicht irgendwie platziert in die Ecke. Oh, ganz oben von der Hitz. Kriegt er den hin? Ja, Mist, ich hatte Kutschera gesehen. Aber das klappt noch nicht. So gute Werte haben sie dann auch noch nicht. Heidenheim gleicht in München aus durch Pieringer. Okay. Auch da immer wieder ein Auge drauf, aber wir müssen eigentlich nur auf unser Spiel gucken. Wenn wir hier unser Ding durchziehen und alle Spiele gewinnen, dann können die anderen auch machen, was sie wollen. Aber ab und zu bist du dann auch mal froh, wenn die Konkurrenz vielleicht mal ein paar Punkte liegen lässt. Aber erstmal müssen wir unsere Hausaufgaben machen. Von der Hitz. Und da ist Sarko, Alejo Sarko, kommt nicht ran. Erster Kontakt war da auch nicht gut genug. Aber wir machen weiter. Wir sind jetzt da. Greco, Cema. Sarko kriegt sich nicht gedreht. Da hat die Drehung gefehlt. Die gute Drehung hat gefehlt. Sarko setzt nach. Schade. Aber auch der VfB, die halten sich nicht lange hinten auf. Haben aus 5 Spielen nicht verloren. 3 Siege, 2 Unentschieden. Also sind auch momentan in der guten Phase. Aber wir jetzt auch. Bayern führen wieder. Wir haben auch, glaube ich, schon seit 4 Spielen in der Liga nicht mehr verloren. Sogar gewonnen, glaube ich, alle. Müssen wir mal im Kalender nachgucken. Aber genau zur richtigen Zeit. Genau zur richtigen Saisonphase. Im Saisonendspurt. Da, wo es drauf ankommt. Da müssen wir da sein. Jetzt gucke ich mal, ob ich vielleicht auch noch mal 1, 2 Leute reinbringe, dass ich dieses Spiel doch noch irgendwie gewinne. Wie zum Beispiel ein Lennart Kahl. Ja, hier wäre eigentlich Mensah, könnten wir reinbringen. Vorne Kusiasare noch mal, ein bisschen robuster. Vielleicht doch noch mal für eine Flanke gut. Aber erstmal müssen wir den VfB hier verteidigt kriegen. Moiskin, Kasper kommt ran. Und dann hilft man sich hier gegenseitig. Natali ist da. Und dann geht's nach vorne. Wieder anderes Schema. Oh, schade. Hitz hätte Platz gehabt. Letzte Aktion jetzt. Thiago Tomasch kommt auf Seite des VfB. Also auch die können noch mal Qualität nachlegen. Und jetzt gucken wir mal, wie sich das Spiel entwickelt. Nach diesen Wechseln. Wolfsburg führt wieder in Leipzig. Ist natürlich auch gut. Also wenn wir das nicht gewinnen sollten und wenn die Konkurrenz dann auch nicht gewinnt, dann freue ich mich natürlich. Ist ja klar. Aber ich würde mich noch mehr freuen, wenn wir unsere Spieler einfach alle gewinnen. Murphy, sehr gut gemacht. Greco unten, Kutschera. Wollte ich eigentlich über Mensah und Cema danach unten auf die andere Seite. Aber es ist schwer. Die Stuttgarter, die stellen gut zu. Die sind sehr wachsam in der Defensive und auch im Mittelfeld schon. Also die lassen nicht viel zu. Ich glaube, die sind mit dem Punkt zufrieden. So spielen sie für mich gerade. Fehler. Und das Umschaltspiel. Mensah. Kusiasare, ganz unten Lennart Kahl. Der kann sich jetzt mal ein Herz nehmen. Komm. Lennart Kahl gegen 1, 2, 3 Mann. Wird aber gut gestellt. Mensah.
Jetzt in die Tiefe schicken. Ah, Greco, schade. Wenn er den durchkriegt, ist Mensah auch da. Aber es klappt halt nicht alles. Und so müssen wir wieder nach hinten. Es ist ein ganz großer Kraftakt heute bei dem Wetter. Aber momentan steht halt auf beiden Seiten die 0. Das gehört halt auch zur Wahrheit mit dazu. Es steht die 0. Kusiasare passt sehr gut auf. Heidenheim halt wieder ausgeglichen. Also die Konkurrenz spielt für uns eigentlich. Wir müssen einfach nur in Führung gehen. Stand jetzt. Lennart Kahl gegen El Mali. Mensah. Da muss sich mal einer fallen lassen. Die können nicht zu zweit in den Strafraum da reingehen. Das geht nicht. Kusiasare, da hätte sich früher einer fallen lassen müssen. Die stehen da zu zweit. Stehen die da am Fünfer rum. Das geht nicht. Da muss halt einer von alleine auch mal entgegenkommen. Und es sind noch 7 Minuten. Es wird wohl anscheinend mal wieder ein 0-0. Ein seltenes Ergebnis in meiner Karriere generell für mich. Das ist gar nicht typisch. Auch so 1-0-Spiele habe ich eigentlich auch selten. Aber es gibt sie. Es gibt tatsächlich auch mal 0-0-Spiele, wo viel zwischen den Strafraum stattfindet. Ihr seht, der VfB, die sind viel über Ballbesitz. Die machen gar nichts mehr nach vorne. Wir kommen auch nicht so recht ins Gegenpressing rein, um dann schnell umzuschalten. Also es sieht nach einem sehr typischen 0-0-Spiel aus. So wie der VfB momentan spielt. Die Bayern sind doch noch in Führung gegangen. Die kommen dann also auf ein paar Punkte ran. Außer wir gewinnen jetzt nochmal irgendwann den Ball und schalten nochmal um. Aber wir kommen gar nicht dazu. Ich kann machen, was ich will. Das wird, glaube ich, 0-0. Oder? Mal gucken. Der VfB, die werden doch jetzt nicht wohl noch. Nee, sieht nicht danach aus. Nö, der VfB will nicht. Wir konnten nicht. Und von daher steht im Regen von Stuttgart ein verdientes 0-0. Also wir waren jetzt auch nicht so druckvoll, dass wir jetzt im 1-0 näher waren als im VfB. Aber es ist 0-0. Ein weiterer Punkt, je nachdem wie Leipzig gespielt hat, ob die verloren haben gegen Wolfsburg, würden wir ja noch Tabellenführer bleiben. Und Wolfsburg gewinnt tatsächlich in Leipzig 2-1. Also die helfen uns zumindest ein bisschen. Die Bayern gewinnen gegen Heidenheim, aber wir haben zumindest mal einen Punkt mehr als Leipzig jetzt. Die größte Chance war wahrscheinlich der Schuss, der Lattenlupfer da von Sarko. Nationalteam-Jobangebot von Marokko, auch sehr interessant. Ich finde Marokko, auch wenn die bei der WM, gut, die sind dann halt auf Frankreich getroffen im Viertelfinale. Da hätte man ja auch gedacht, die kommen auch wieder bis ins Halbfinale. Aber Marokko, glaube ich, gerade dann bei der nächsten WM, das ist eine Heim-WM für die. Spanien, Portugal, dann noch Eröffnungsspiele in Argentinien, in Paraguay und in Uruguay. Ich glaube, da könnten sie auch eine große Rolle spielen, gerade auch zu Hause vor den eigenen Fans dann. Ich glaube, das wird die noch mal ein bisschen mehr pushen. Vielleicht sind sie ja dann da soweit, um eventuell um den Titel mitzuspielen, um zu den besten 4 Teams des Turniers dann zu gehören, weiß ich nicht. Wird auf jeden Fall sehr, sehr spannend zu sehen sein. So, jetzt nächstes Spiel. 2 Tage Pause, Real Madrid. Das geht hier zack, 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 wie in so einer Firma am Fließband. Die Spiele, die kommen hier reihenweise rein. Ja, und Real, die werden wahrscheinlich wieder mit derselben Aufstellung spielen, haben aber den Druck, dass sie jetzt ein Tor machen müssen. Also auf 0-0 spielen ist nicht. Ja, hier Angebote von unserem oder Jugend-Scout-Berichte, aber auch da wird jetzt nichts Außergewöhnliches mehr mit dabei sein, das ist klar. So, also wir gucken kurz auf die Tabelle in der Liga und sehen, dass wir hoffentlich ein paar Punkte Vorsprung haben. Die Bayern sind jetzt neuer Tabellenzweiter, 4 Punkte vor Leipzig, 2 Punkte vor den Bayern. Die sind jetzt also unser stärkster Verfolger, haben auch das bessere Torverhältnis, spielen jetzt gegen Wolfsburg, also die Wolfsburger könnten uns nochmal helfen. Leipzig gegen Bochum, gut, da gehen wir mal aus, dass Leipzig das gewinnt, dann müssen wir gegen Hoffenheim auch nachziehen. Also wir dürfen uns jetzt auch keine größeren Niederlagen mehr erlauben. Ich weiß gar nicht, spielen wir noch gegen Bayern und Leipzig? Ja, ich wollte eigentlich mal kurz auf den Kalender drauf, wie so die nächsten Spiele aussehen, aber ihr seht, das Menü, echt, das hakt seit Beginn dieses Spiels. Das haben die nicht gefixt bekommen, dass man immer wieder zurückspringt. Also wir spielen gegen Real, dann haben wir mal 4 Tage Pause Hoffenheim, dann kommt eine Länderspielpause, dann kommt Frankfurt, so, dann kommt Düsseldorf, dann wird wahrscheinlich hier irgendwo, falls wir weiterkommen sollten, dann das Viertelfinale stattfinden. Und ich glaube, wir spielen ja zum Schluss, genau, wir spielen gegen die Bayern, letztes Heimspiel und letztes Auswärtsspiel in Wolfsburg. Also wir könnten auch rein theoretisch dann in Wolfsburg die Schale überreicht bekommen. Ja, wäre auch ein bisschen witzig. Naja, also
Real, Rückspiel. Ihr wisst, worum es geht. Es geht um den Einzug ins Viertelfinale der Champions League. Sensationell. Alleine, dass wir im Achtelfinale sind, dass wir in der Champions League spielen mit Duisburg. Alleine das ist schon mal ein Abo wert, hoffe ich. Und auch ein Like und auch einen netten Kommentar für den Algorithmus. Macht's gut. Wir sehen uns in Santiago Bernabéu wieder.